So, der Wanderweg im hiesigen Nationalpark führt jetzt über diesen Fluss, den wir hier sehen. Und weiter vorne gibt es offensichtlich eine Stelle, die etwas flacher ist, also näher zum Meer. Und da gehen wir jetzt einfach lang. Und wenn die Schuhe trocken bleiben sollen, muss man sie ausziehen und in die Hand nehmen. Hoga wieder!